das erste mal geht ins spiel rein rexi blau blau ist leider voll ich muss rot tut mir leid ich bin rot ja ich wollte gerade sagen mein bruder das ist ein arsch gewesen jetzt bin ich im roten team jetzt kacke ich bestimmt ab pass mal auf tut mir leid rexi hätte ich das vorher gewusst dass du das gewesen wärst wie auch immer hätte ich auf jeden fall nicht geschossen tut mir leid ich hab dich gekillt oh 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 hier scheiße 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 hast du gedacht du könntest mich töten na natürlich hast du falsch gedacht nicht guck mal kaum über dem roten team kacke ich so ab siehst das rot ist nicht meine farbe ist der typ da der nicht hinter dem herr aber ne der hört sich weg statt dass er auf mich schießt ooooh wer war das ok ich dachte schon das war Rexi fuck das war peinlich das schneide ich aus er steppt vor mir ich schieß zweimal auf ihn drauf treffe nicht er trets rum ich bin tot sorry Rexi hat mir die ihr ja gerade Kreuzer liegt ooooh da hat der Dreckarsch mich noch getroffen ey nein nein scheiße aber ich hab dich gar nicht erwischt oh fuck ey oh ernsthaft jetzt reicht's aber so jetzt habe ich mich gerecht habe ich mich das ist das erste mal dass ich glaube ich verloren habe siehste wo ich dich übt war ja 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 ja